Hello Friends und herzlich willkommen zu Inis ASMR Spa, The Christmas Edition. Ich bin Ini und ihr seid heute mein Weihnachtsbaum. Es ist bald Weihnachten und der Baum muss noch geschmückt werden. Und heute seid ihr das? Ich bin derzeit bei einer Freundin in Österreich und die sind noch nicht lange in der Wohnung, in der wir uns befinden. Und deswegen gibt es noch nicht ganz so viel Weihnachtsschmuck. Aber ich habe was ganz, ganz Tolles gefunden. Und damit schmücke ich euch heute. Macht's euch bequem. Steht gerade wie ein Baum. Vielleicht macht ihr euch einen Kakao. Und genießt es, dass ich heute ganz viel an euch rumtüdel. Seid ihr bereit für den Weihnachtsschmuck? In dieser Box befindet sich euer Schmuck und wir gucken jetzt mal da rein. Das sind handgemachte Weihnachtssterne. Und davon sind ganz viele in der Box. Das ist der erste handgemachte Stern und euer erstes Schmuckstück. Also, das erste ist etwas ganz Besonderes. Wir geben jetzt einen Wunsch für euch in dieses erste Schmuckstück. Der sich im neuen Jahr für euch erfüllen darf. Habt ihr euch einen Wunsch verliebt? Okay, dann hängen wir jetzt euch das erste Schmuckstück um. Wunderschön.
ein Stern. Also mein Tannenbaum zu Hause ist pink. Ich habe ganz viele pinke Weihnachtskugeln. Okay, das ist jetzt euer zweites Schmuckstück. Und hier geben wir jetzt eine Segnung für euch rein. Für das neue Jahr. Eine Art Blessing. So dass ihr gut ins neue Jahr startet. Okay. Sehr schön. Die sind alle handgemacht und in den hier geben wir jetzt einen Wunsch für jemanden, den ihr lieb habt oder auch nicht, aber keine bösen Wünsche, nur gute. Only good vibes. Damit auch eure Liebenden gut in das neue Jahr starten. Okay? Gut. Dann hänge ich euch das so an. Sehr schön. Okay. Jetzt kommen etwas kleinere Sterne und in den wünschen wir jetzt auch ein Blessing für jemanden, den ihr lieb habt. Oder auch nicht. Manchmal kann man ja auch jemandem, den man nicht lieb hat, etwas Gutes wünschen. Und wir hängen zwei auf einmal auf. Weil wir machen, was wir wollen. Die sind total schön. Und da kriegt man richtig Lust, selber solche Sterne zu machen. Okay. Sehr schön. Warst du jemals in deinem Leben schon mal ein Tannenbaum? Es gibt ein erstes Mal für alles. Obwohl in der ASMR-Community kann es gut sein, dass du schon mal ein Tannenbaum warst. Wow, guck mal, wie schön. Der gefällt mir besonders gut. Hier, ups, ich muss das auseinanderfriemeln, damit ich es auch aufhängen kann. Hier geben wir jetzt ganz viel Glück
und Wohlwollen für alle rein. Für das neue Jahr. Und das bekommt einen ganz besonderen Platz an dir. Nämlich auf dem Herzen. So. Okay, weiter geht's. Das ist ein Pappstern, der bemalt wurde. Der steht im neuen Jahr für deine Kreativität. Und den hänge ich jetzt auch an dir auf. Daran. Sehr schön. Wow, jetzt kommt ein total schöner Stern. Das ist, glaube ich, eher wie eine Schneeflocke. Ich hoffe, dass ich hier in Österreich weiße Weihnachten bekomme. Es hat jetzt schon geschneit und ich weiß nicht, wie es euch geht, aber ich komme eigentlich aus Hamburg und normalerweise bin ich Weihnachten in Hamburg. Und ich weiß nicht, wann das letzte Mal an Weihnachten Schnee in Hamburg war. Da regnet es eigentlich immer. Schönes Hamburger Wetter. Und ich würde mich super freuen, wenn dieses Weihnachten in Österreich es Schnee gibt. Also, den hier hängen wir jetzt auf und wünschen uns weiße Weihnachten. Sehr schön. Ich hoffe, du hast mitgewünscht. Der hat gar nichts zum Festhalten. Also lege ich dir den auf den Kopf. So, dass er nicht runterfällt. Sehr schön. Ich glaube, Weihnachten für Kinder ist ganz besonders schön mit den ganzen Ritualen wie einen Wunschzettel schreiben oder backen. Ich meine, das kann man auch als Erwachsener machen. Aber jetzt, wenn ich das so mitbekomme, ich bin fast frisch gebackene Tante und wenn ich das bei den Kindern von meinen Freunden sehe, ist das halt irgendwie was ganz anderes, wenn man noch so klein ist und das noch nicht so oft erlebt hat. Ich habe früher schon im September Weihnachtsmusik gehört. Das hat aber auch nachgelassen. Mittlerweile bin ich nicht mehr ganz so weihnachtsverrückt, aber ich liebe es trotzdem.
Ich liebe die gemütliche Atmosphäre und die ganzen Weihnachtsmärkte und die gemütliche Stimmung. Und ich finde, es gibt nichts Besseres, als den ganzen Tag im Pyjama zu sein und irgendwelche Leftovers von Weihnachten zu essen, sich Weihnachtsfilme anzugucken, vielleicht auch nachmittags oder abends noch Glühwein zu trinken oder was anderes und den ganzen Tag einfach abgammeln und Märchen schauen. Oder auf Netflix gibt es jetzt auch ganz viele Weihnachtsfilme. Und dieses Gefühl von, ja, einfach daheim sein und sich ins Bett kuscheln und mit den Liebsten zusammen zu sein, das ist für mich eines der schönsten Dinge an Weihnachten. Und dann versuche ich, dieses Gefühl mitzunehmen. Ups. Ein bisschen Schmuck hast du verloren, aber das macht nichts. Auch ganz ohne Schmuck bist du wunderschön. Oh, wow, jetzt kommt noch mal was ganz Großes. Wow, so ein Riesenstern. Sieht ein bisschen aus wie Windmühlen oder wie Sonnenblumen. Dieses Jahr feiere ich auch ganz ausnahmsweise mit Freunden und das wird auch nochmal ganz besonders. Ich bin sehr gespannt. Das ist das erste Jahr, wo ich Weihnachten völlig außerhalb der Familie verbringe. Und weil ich in Österreich bin. Und ich bin sehr gespannt. Wir haben auf jeden Fall schon uns für das Essen entschieden, was wir an Weihnachten machen werden. Und ich bekomme auch Besuch aus Berlin. Und dann feiern wir alle zusammen, auch Silvester. Und ich glaube, dass Weihnachten eher ein Gefühl ist, das man auch das ganze Jahr in sich tragen kann. Einfach die Liebe und die Gemütlichkeit für das, was man hat. Und falls ihr mein Kakao-Video geguckt habt, das ist ein sehr schönes Weihnachtsgetränk. Okay, du bist schon sehr behangen. Wir gucken aber trotzdem noch mal durch die Box, was da noch so versteckt ist. Weitere Sterne. Einer geht noch. Okay.
Dieser eine Stern ist dein Leitstern für dieses Jahr oder beziehungsweise für das, was jetzt kommt. Hier kannst du jetzt Altes einschließen und gehen lassen und lädst dann Neues ein. Okay? Und den hängen wir auch auf deinem Kopf auf. Sehr schön. Da du jetzt mein Tannenbaum bist, musst du dich in unserem Wohnzimmer aufstellen lassen. Und dann gieße ich dich und dann wächst du. Ich wünsche dir frohe Weihnachten und ich hoffe, dass dein eigener Tannenbaum genauso schön aussieht wie du jetzt. Merry Christmas!